Trendfrisur und hallo, einfaches Styling innerhalb von 10 Minuten. Hallo, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ich hoffe, der Ton ist jetzt auch ein bisschen besser. Ich habe nämlich ein neues Mikro gekauft, damit ich für euch noch mehr Videos drehen kann und euch noch mehr nerven kann. Und zwar geht es heute schon wieder um die Haare. Ihr wisst ja, dass ich sehr haarverrückt bin. Ich färbe die selber, ich style die selber und beschäftige mich rund um Haarprodukte extrem intensiv. Und zwar, ihr seht mich, normalerweise bin ich ja immer mit glatten Haaren unterwegs, aber sehen meine Haare nicht richtig cool aus heute. Zwar hat mir AUSSIE super tolle Produkte zum Ausprobieren zugeschickt, die ich wirklich vorhin gar nicht kannte. Und die gibt es tatsächlich in DM und überall in Drogerien zu kaufen. Sind auch gar nicht teuer. Und was ich euch auf jeden Fall empfehlen kann, also das habe ich jetzt echt öfter mal ausprobiert, ist Miracle Beach Waves. Wie ihr so aussehen könnt, zeige ich euch in meinem Video. Ich habe mir gerade frisch die Haare gewaschen und möchte eine neue Frisur ausprobieren, nämlich die Beach Waves. Beach Waves? Ja, also diese schönen Locken, die so Surfer Girls aussehen. So halb trocken sind, dann nehme ich diesen Spray und sprühe das sozusagen auf die Haare. Jetzt nicht auf die Ansätze, sondern eher unten, weil wir wollen ja die Wellen unten haben. Was gut ist, für mich ist es super wichtig, dass die Produkte gut riechen und es riecht wirklich, also ich finde, es hat sogar so ein bisschen Touch auf, so als ob die Haare gerade so nach dem Surfen irgendwo in der Sonne. So, und jetzt fülle ich die noch mal ein bisschen in Form. Ich aber ganz cool finde, wie gesagt, dadurch, dass ich ja immer mit glatten Haaren rumlaufe, finde ich diese Struktur, die dieser Spray einfach reinbringt, diese Matte und diese unordentliche, diese vom Winde verweht, gerade vom Strand zurückkommt, finde ich mal ganz cool. Eigentlich kann man das auch schon so lassen, weil es halt wie gesagt so diese ganz natürliche Beach Waves sind, die so ein bisschen zerzaust. Aber ich hätte gern die noch ein bisschen stärker. Dementsprechend, ich kämme die gar nicht, ich lasse die so, wie die jetzt so sind und mache mir einfach 2 geflochtene Zöpfe. Stylisch aus. Es verstärkt auf jeden Fall meine Beach Waves. Was ich immer mache, bevor ich also ich bin jetzt geschminkt, aber eigentlich mache ich erst die Haare, damit, wenn die halt gerade ein bisschen feucht sind, ich habe sie jetzt auch extra noch ein bisschen feucht gelassen, damit die noch zu Ende trocknen und in der Zeit schminke ich mich immer. Was ich aber auch noch machen würde, ist die ganz kurz heiß föhnen, dann wird es umso besser. Ja. Maximal 10 Minuten oder so einwirken lassen. Das sollte ja wie gesagt schnell und einfach gehen. Und jetzt machen wir die mal auf und schauen, was daraus geworden ist. So. Wie ihr sehen könnt, das sieht schon mal ganz gut aus. So. Und jetzt fangen die einfach nur an, richtig zu shakern. Sieht das nicht cool aus? Und dann habt ihr wirklich innerhalb von ein paar Minuten so eine coole Frisur, die einfach super einfach zu machen ist und super toll aussieht. Also wie gesagt, ich finde das so ein bisschen, also ich könnte jetzt einen australischen Strand, oder? So, und den allerletzten Touch mache ich nämlich nochmal mit einem Hairspray. Das ist jetzt der Miracle Hairspray Volume and Hold, damit es einfach nur den ganzen Tag hält. euch nichts empfehlen.
empfehlen, was mir selber nicht gefällt. Ich bin wirklich super überrascht von meiner Frisur und werde das wirklich jetzt noch öfter nachmachen. Ich habe es jetzt zum zweiten Mal, ersten Mal für mich selber ausprobiert, damit ich weiß, ob ich es euch empfehlen kann oder nicht. Und jetzt vor der Kamera, damit ihr das auch ganz leicht nachmachen könnt. Und zwar könnt ihr die Style-Produkte auch gewinnen. Ganz einfach, ihr müsst einfach auf Instagram mitmachen und mir eure Frisur, euer Lieblings-Haarstyle, whatever, soll es um Haare gehen, einfach nur eure schöne Frisur mir zeigen, indem ihr einfach einen Hashtag drunter setzt, nämlich AUSSIE x Palina Pralina. Ich schreibe es euch alles oben auf, damit ihr auch auf jeden Fall sicher beim Gewinn teilnehmen könnt. Und ich werde meine Gewinner veröffentlichen. Ich freue mich extrem auf eure Styles. Euer Palina!